Stinkt und tut das hier wie Galle. Jetzt muss hier der Lkw noch den Weg fahren oder was. Dann siehst du hier nichts mehr. Ja Alter. Wirst du mehr zu sehen, ja. Scheiße, Junge. Und ich sag auch noch zu ihm, ich sag zu ihm, du sollst doch da nicht rufen. Ich wollte da hinten stehen. Oh, oh. Jetzt noch mal die Jungs, ey. Eigentlich ist es nicht witzig, aber ich sag zu ihm, ich roche hier nichts, es ist gefährlich. Ja. Ist ja alles schwarz. Die Schwarzen sind besser. Ja, ja, die Schwarzen sind besser, ja. Die Knallen besser. Du bist alles schwarz hier. Du musst hier auch dermaßen rumstehen, ey. Ja, da hinten die dicke Betonwand weggepixt, oder?